Schneeballschlachten früher in der Schule sind legendär gsi. Ehrlich, wer von euch da außen hat auch so ein Schneebeli-Wissen gehabt, wo immer die Sechsklässler oder die Höchsten halt so drauf gestanden sind und halt immer gewartet haben, bis so erste, zweite, Drittklässler auf die Wiese gekommen sind, dass sie so voll können einschnäbeln, so, ja Mann! Aber so als Erst- oder Zweitklässler ist das so richtig so, du hast so können beweisen, dass du ein Motherfucker bist, weißt du, was ich meine? Vielleicht bei uns sind immer so ein bisschen Lehrer und so am Schauen gewesen, wirklich so. Wie haben sie geheißen da? Die Peacemaker da haben auch immer wieder geschaut, hey, halt, stopp, auseinander, auseinander, was ist das Problem? Wo der Tag gekommen ist, wo ich Sechstklässler geworden bin und es hat das erste Mal geschneit am Montag am Morgen. Ich weiss noch, in der 9. Pause, ich bin dort angestanden auf der Wiese und ich habe gewartet und plötzlich sehe ich einen und ich so, ja Mann, du gehörst mir. Bam! Sind wir mal ganz ehrlich, Schneeballschlachten in der Schule sind wirklich einfach legendär gewesen. Ganz ehrlich, wer von euch hat auch so eine Wiese oder so einen Platz gehabt, wo dann so können schneebeln? Also macht man das heutzutage noch so, Schneeballschlachten oder so?